Länger drauf drücken. Nein, nur tiefer reindrücken, glaube ich. Ah. Also ich drehe eigentlich fast nur oben, dann lasse ich rollen. Hä? Ich drehe fast nur oben, dann lasse ich rollen, danach bin ich zu fett. Oh. Leck. Ich hab euch gesagt, so schneller, ich so, wieso, der Trail ist doch zu Ende. Und so, oh, der Hund! Ja. Du fährst langsam, ich drehe mich um, so, Hund! Ist er weg? Ja. Dann so, was beschleunigt denn der noch so, der Trail ist doch zu Ende. Okay, die Gabel ist rein. Also, mach doch dein Hund! Ich hab wahrscheinlich wieder zurück. Ich hab's einfach mit laut nach außen versucht. Auch nicht mit laut. Ich hab das Video versucht. Sind euer Hund hinterher dann noch? Das ist auch ein geiles Video bestimmt. Okay. Oh, war das Video? Jetzt fällt mir gerade wieder ein. Das fällt mir immer noch an.